Hop. First haben. First kaufen. Gut. Ja, für mich ist alles klar. Tschüss, Amore. Drahtseil. Muito bom, amore, muito bom. Vem. Fest. Força, amore. Danke. Ist denn das eine Art Schulreise, was Sie da machen? Oder? Skiausflug. Ah, okay. Ah, alles klar. Genau. Und wir sind hier? Ja. Die Alta und die Kinder. Obrigado, meu amor. Uau! Tá? Precisa de ajuda? Não, você consegue, né? Eu vou te ajudar um pouco. Und los! Mais uma vez, né? Obrigado, amore. Achtung, fertig und los! Vamos lá ver o padre.